Mhm. Du hast die Loge. Ja. Hallo, Abflug. Den kannst du gleich verlassen. Du hast die alte Wohnung drauf. Ja, aber erst gucken wir uns bestimmt auf das Auto kommen. Aber du kannst ja okay, erst wenn ich immer am Anfang nicht so oder kannst du Computer Bildschirme auf der Testflight machen. Das soll ich einfach nicht im Park wollen. Das ist nicht keine. Das war gelogen. Hast du doch nicht dein Chef ist. Würde ich niemals. Du musst nicht schieben. Ein Ding. Das ist ein Ding. Ich kann nichts machen. Vielleicht so. Wenn wir uns heute Abend zuständig sind, ich bin auf dem Feld und heile vor. Schwarzwald. Ja, wie viele denn eigentlich schon? 8, 9 Jahre. Ja, da war ja noch so jünger, die kennen können. Also ja gut, bin ich immer okay? Das waren die ersten Jahre, als ich hin und her zu kommen. Ja, das ist ein bisschen begrüßt, weißt du? War cool, haben wir was gemeinsam, ne? Du meinst das zweite gelaufen. Ja, okay. Das meinst du ja. Ewigkeiten. Ja, das ist doch. Warum eigentlich auch, wenn man das so nie haben kann? Da kommt es schon irgendwie. Kriegsfeier. Ja, das Sommerfest ist total Fernsehprinzip. Ja.